Okay, Sektas. Zurück sin mer daham. In den eigenen vier Wänden. Da is immer noch am schönsten. So mal. War mei Grill schon immer grün, ha? Kann des sei? Des schaut ja beschissen aus, muss ich zugeben. War des mei Werk? Der Edgardo geht auf jeden Fall in die Arbeit. Und die Uschi zur Schul. Des passt schon. Und der Hubertus, der is schon in der Schul. Respekt, sag ich. Halt mol auf, Kumpel. Hör auf damit. Verdienst von Hubertus. Noten verbessert und verbesserte Beziehungen zu den Kollegen. Oh na, er singt schon wieder. Die Carla. 10 Jahre alt. Der Apfelnektar. Pass auf. Jetzt schenken mer gleich mal en Wein aus. Ja, sag mal. Jetzt is normal, oder wie? Mein Pferd is grün schon. Mei Grabst aa schon. Oh Gott. Ich befürchte, da läuft irgendwas verkehrt, ha? Kann des sei? Ja, Mikey, ja, so, mei Kumpel. Du sollst doch zum Organer Wolf. Ja, sag mal, Carla. Was is denn aus dem Wein geworden? Was? Hat se den schon gesoffen, oder wie? Der, des weiß ich. Ah, da is er. Wein trinken. Wahrscheinlich is die gleich stockbesoffen, ha? Beatrice Bonnet, die kenn ich nicht. Komm, mir gehn um. Jetzt hat aber dann der Hubertus Geburtstag, gell? Pass auf. Ein Tag noch. Bedeutet, er kriegt en Geburtstagskuche. Wo war der? Da is er. So, man gibt's en annern, ne? Ach so. Immer des gleiche Klump. Kerzen ausblasen. Die Carla, nein. Warum die Carla? Des dauert bei der noch. Erwachsen. Bis zur Seniorin hat die noch 33 Tage. Bewundere Sims. Ja, sag mal. Mikey, wird des bald was? Er quatscht mit der Emma. Und der Butler besauft sie. Dieser Hippie. Level 8. Ja, wo is denn der? Welchen Level hat er? Weiß man des? Weiß kein Schwein, gell? Scheißegal. So, mei Jenny. Die schneidt des ganze Haus zusammen. Wow, schau mal des an. Jetzt wird's aber künstlerisch, ha? Da hat mein grünes Pferd. Ägyptenbesucher, nein. Jetzt hat die Jenny. Die is abgeschlossen, gell? Pass auf. Verkaufen. Kriegen mer Kohle dafür. Und der Hubertus hat noch diesen Krempel, gell? Der verlorene Baseball. Was tu ich mit dem? Weg damit. Teil des Königssarkophags. Wer braucht ich das? Was möcht der? Der Michael Junggesell. Nein. Der Schlawiner, der. Relikte. Weg damit. Noch mehr davon. Aussi. Wobei, alle auf einmal. Gib Kohle. Und dann haben wir noch dieses Titanium. Über 2000. Wird schon. Und die Geldtaschen. Gibt ebenfalls Kohle, sag das. Jetzt hab ich meine ganzen Reisekosten wieder erinnert, gell? Hat sich gelohnt. Und da herum könnt ich mir eigentlich, pass mir auf, meine Nektarmaschine. Wo hab ich die? Ja, hab ich die nicht gekauft, hä? Kann nicht sein. Ja, bin ich deppert? Meine Nektarmaschine. Ah, da is. Und die stell ich mir. Oh Scheiße, wo stell ich die hin? Ich hab gar keinen Platz mehr. Alles hab ich schon voller Krempel. Da erinnert, ha? Da is kein Platz. Ich tät mal sagen, ich stell das Ding da her. Zeig das. Da her. Und jetzt kann ich mir da Wein machen, gell? Wenn ich Bock hab. Ja, warte mal, Carla. Geh mal her da. Das probieren wir gleich mal aus. Ja, was is denn das da? Das war mal meine Statue schön. Die is weg, geschmolzen. Ja gut. Das hat Eis so an sich, gell? Dass er mal schmilzt. Was is das? Spenden. Nein. Nicht immer spenden. Projekt Lernen und Arbeiten. Ja gut. Probieren wir aus. Halt das. Was passiert jetzt? Ja, und jetzt? Boah, das is sie. Da is ja gar nichts passiert. Oder täusch ich mich? Jetzt hätt ich gemeint, da passiert ein bissel mehr. Scheinbar nicht. Wobei, ich hab's ja noch. Warte mal. Das beste Essen der Stadt. Nein. Katapulten. Ach so, jetzt. Obst pressen. Nektar herstellen. Die Basis. Was heißt denn Obst pressen? Der Marty Keaton, der Schlawiner, Schlechte. Die Basis machen wir. Den Basiswein. Ja, sag mal, wer spinnt denn da? Die Jenny. Bin narrisch geworden. Moment mal, Hubertus. Was? Wo ist er denn? Im Auto sitzen, ja, sag mal, wo ist denn der? Ja, wo fahrt denn der hin? In die Arbeit oder wie? Wahrscheinlich. Und der Mikey spielt mit dem Feuer. Das ist vielleicht nicht so gut. Nicht, dass die Bude brennt. Ja, sag mal, Jenny, wie schaut's denn aus? Hat die Bock auf ein Techtelmechtel, hä? Kann das sein? Weil allzu lang macht sie's auch nimmer. Was ist der? Zu spät zur Arbeit gekommen. Scheißegal. Gehört dazu. Und da kommt schon die alte Frau, die. Aber die kann noch. Techtelmechtel. Ja, sag mal. Was möchte der Chamamutz? Dieser Schlawiner, schön. Schlechte. Mein ehemaliger Butler. Ich befürchte, ein Kind kann dir nimmer anhängen, oder? Schaut nix aus. Ja, sag mal, Mikey. Jetzt hat er das noch nicht gemacht. Diese faule Sau. Der pimpert grad, der andere. Ja, was ist das da? Ein Klon? Streunende Katze. Eine Katze ohne Schwanz, oh Gott. Eine Mutation. Und jetzt sollte normal gleich der Edgardo kommen. Der Blechschädel des Hauses. Ja, was schön da? Was? Kommt das aus dem Fernseher, oder wie? Ach so, da draußen, schau mal, das ist doch. Gottes Willen. Es rumpelt. Dauert das so lang. Meine Schnapsbrennerei. Was hat der verdient? 738. Respekt. Das lass ich mir eingehen. Und er hat Bereitschaftsdienst. Das auch noch. Ah, da war schon. Morgana Wolf. Nehmen wir so. Kurz und schmerzlos. Sag emal, Morgana, des dei Haus? Des kannst du di net leisten als Krankenschwester. Die Zelda. Ja gut. Mache ma. Bericht erstatten. Baby, halt die Schnauze. Oh, sie freut sich. Über gar nix. Und da is der Blechschädel. Also da is er. Der befördert worden. Net, oder? Ach so. Die Biografie von der Morgana Wolf. Wer is des? Is des der Marty oder wie? Ja, was is denn da los? Moment. Da, schau mal, sie raufen. So, was is des für ein brutaler Hund? Der Malcolm Landgraab. Ein Mörder. Kann ich den verhaften? Net, oder? Ja, was is denn des für einer? Geschäftspartner werden. Wo? Ach so, irgendwo. Peter Landgraab. Schau mal diesen Schläger an. Geschäftspartner werden. Was is des? Ein Star? Was tu ich mit dem? Jetzt bin ich doch Geschäftspartner von meinem Supermarkt und von der Bücherei, gell? Geld sammeln. Ja, wart einmal. Nein, jetzt bin ich da hinten. Da genauso. Ja, krieg ich jetzt insgesamt 2000 oder da 2000 und da 2000? Weiß keiner, gell? Mache ma gleich. Der Meister kommt schon. Dann tät ich nach Adam und Riese 4000 Simoleons hernemme. Das wird natürlich geil. Ja, sag mal, dauert das lang? Wobei, das geht relativ schnell, gell? Hubertus, ach, der is daheim jetzt. Wird eh Zeit. Der is ja net daheim. Tut denn der da? Alter, fahr heim. Jetzt hab ich auf jeden Fall 2000 eingenommen. Sag das. Da krieg ich überall 2000. Ganz gut. Partner werden für 18.000. Das is teuer, gell? Mal umschauen. Denn der Hubertus feiert Geburtstag. Auf geht's. Wird aber Zeit. Jetzt wird er nämlich ein junger Erwachsener, mein ich. Von Teenager zum jungen Erwachsenen. Mikey, fahr heim. Der Bub hat Geburtstag. Und der Vater is net daheim. Wo bleibt denn der Mikey? Wer is denn des do? Ein Paparazzi. Legt das alles an do. Dort der Mikey net. Also endlich. Schick gemütlich. Sagt das. Der Hubertus war fleißig in der Schul und darf sich ein Merkmal aussuchen. Im Moment ist er künstlerisch, diszipliniert und geistesabwesend. Und er möchte eine Sportlerkarriere erlegen. Das heißt irgendwas mit Sport, oder? Chaot. Athletisch. Den mach ich schottig, oder? Nemmer. Ja, wart einmal. Auf geht's schon. Der Kuchen ist freigegeben. Aber schau hin, er schaut aus wie der Mikey. Geil, oder? Und der arbeitet dort weiter im Supermarkt, gell? Ja, wo is der Kuchen gekommen? Hat er gestohlen? Ja, sag mal, egal, der hat die Schnauze. Der schreit immer. Ja, wie schaut denn der Hubertus aus, schön? Den muss ich bei Gelegenheit noch anpassen. Das mach ich aber offline. Der muss aber weiterhin im Kinderzimmer schlafen. Hilft nix. Aber das überlebt er schon. Pass auf, schlafen geh. Die Jenny schlaft schon. Die Carla rennt irgendwo rum. Auf ins Bett. Denn ich möcht eine Pause einlegen. Und der Hippie Bernhard geht auch ins Bett, sagt das. Recht, oder? Der Blechschädel, der ist schon im Bett. Da kommt die letzte, die Carla. Und weil jetzt alle im Bett sind, hauen wir eine Pause rein. Und zwar genau an der Stelle da. Und beim nächsten Mal werden wir bauen. Bis dann und Servus.